Moin zusammen. Ja, heute bemalen wir einen Space Dwarf. Der ist wie immer schwarz grundiert. Und ja, das ist ein Modell von One Page Rules. Die machen gerade die Zwergengilden als STLs im Patreon. Und da ich ja liebend gerne Zwerge spiele, in eigentlich fast allen Spielen, konnte ich mir das natürlich nicht nehmen lassen, mal ein paar davon auszudrucken. Als erstes brauchen wir einen Schminkpinsel und weiße Farbe. Ich nehme dafür das ganz normale Weiß von Game Color. So, jetzt tupfen wir ein bisschen, also die weiße Farbe ein bisschen ab, bis fast nichts mehr da ist. Ich mache das mal hier auf der Hand, dann seht ihr das. So, und dann von oben nach unten vorsichtig runter streichen. Ist halt Dry Brushing, damit ihr schon mal die ersten Modelle, die ersten Details rauskriegt. Ich wurde in den Kommentaren nämlich gefragt, wie ich das mache, und ich mache das genau so. Wenn man weiß grundiert, ist das natürlich wieder so eine Sache. Und dann kriegt man das natürlich so erstmal nicht hin. Aber ich denke, das ist eigentlich auch ein guter Kompromiss. Ne? Schwarz grundieren und dann vorsichtig weiß trockenbürsten. So, während ich das mache, gibt es wie immer ein bisschen Musik. Bis gleich. So, jetzt haben wir das fertig. Und nachdem das ein bisschen getrocknet ist, können wir dann anfangen, den Kleinen zu bemalen. Ich zeige dir mal kurz hier. Moment. So, ich hoffe, ihr könnt das sehen. Man sieht jetzt schon tausendmal besser, wie ich finde, die Details. Und das Gute ist halt, wenn man, so wie ich auch gerne mal zwischendurch Speedpaints benutzt, ist das jetzt natürlich optimal, weil man dann schon eine Grundschattierung drin hat. Als nächstes nehmen wir Highlord Blue und beginnen damit, das Hemd zu bemalen. Also ich habe mir überlegt, der wird blau, rot, gold, und dafür nehmen wir jetzt erstmal das Highlord Blue von Speedpaint Army Painter oder von Army Painter Speedpaints und beginnen damit, das Hemd blau zu machen. Also sprich die Arme, weil viel mehr sieht man vom Hemd nicht unter den fetten Rüstungen. Das sind ja quasi kleine Space Marines, ne? Ach nee, man sagt ja nicht Space Marines, man sagt ja Space Marines. Genau. Und die Hose wird Palette Bone. So, diese zwei nehmen wir. Ich fange, wie gesagt, mit Highlord Blue an. Dafür müssen wir es natürlich erstmal ordentlich schütteln, etc. pp. Auf die Nasspalette. Und dann Attacke. Und dabei gibt es wie immer ein bisschen Musik. Bis gleich, ihr Lieben. So, weiter geht's mit Darkwood Brown. Das benutzen wir jetzt für die Handschuhe und für die Schuhe. Bei den Schuhen müsst ihr nur darauf achten, vorne und hinten bei den Space Dwarfs von One Page Rules haben die Metall. Also quasi ist nur das mittlere, der mittlere Bereich des Fußes ist Leder und der Rest ist Metall. Da müsst ihr ein bisschen aufpassen. Da ich die Rüstung rot machen möchte, von den Warriors zumindest, ich habe mir überlegt, meine Armee so ein bisschen zu variieren.
Also die Warriors werden rot, die Jungs mit den Jetpacks sollen blau werden. Also es werden immer dieselben Farben sein, aber immer in einer anderen Kombination. Ja, wie gesagt, da müsst ihr ein bisschen aufpassen. Sonst müsst ihr mit Weiß nacharbeiten, wenn ihr drüber malt mit dem Braun. Da das Braun dunkler ist als das Rot bei den Speedpaints, würdet ihr es durchsehen. No? Aber das ist ja jetzt auch nicht so wild. Ist halt nur ein bisschen nervig. Gut, dann gibt es jetzt ein bisschen Musik für euch. Bis gleich. Weiter geht's mit Slaughter Red von den Speedpaints von Army Painter. Ja, und ich weiß, ich muss gucken, dass ich die Flaschen anders reinhalte. Ich werde sie demnächst weiter vorhalten vor die Kamera. Ja. So, damit machen wir jetzt alle Flächen der Rüstung, außer die Kanten. Weil die Kanten werde ich hinterher gelb machen und dann mit Gold Trockenpinsel. Das wird hoffentlich bombastisch aussehen. Dabei gibt's immer mal wieder ein bisschen Musik und ein bisschen vorspulen, weil sonst wäre das Video, ich habe mal nachgeguckt, ich habe fast 4 Stunden für dieses eine Modell gebraucht, weil ich mir da echt mal ein bisschen Mühe geben wollte. Und von daher wäre das für euch ein bisschen sehr lang, glaube ich. Wenn ihr möchtet, kann ich euch das aber auch gerne reinschieben. Dann werde ich aber nicht 4 Stunden reden, sondern einfach Hintergrundmusik laufen lassen. Und ihr könnt dann gerne dabei zugucken, wie ich da rummale. Schreibt es einfach mal in die Kommentare. So, jetzt gibt es wieder ein bisschen Musik. Bis später. Weiter wird es jetzt mit Zylot Yellow gehen, auch von den Speedpaints von Army Painter. Aber ihr seht schon, der Zwerg sieht jetzt schon sehr, sehr cool aus.
eigentlich könnte man tatsächlich auch irgendwie die Rüstungssachen zumindest weiß lassen, aber ich möchte da gerne Gold haben, weil es sind Zwerge. So. Wie ihr seht, hinten ist auch noch ein bisschen was frei geblieben, was später, also erst wird es gelb und dann wird es später Gold. Und dann kommt noch die Waffe und die Kleinigkeiten, die er am Rucksack hat. Bei der Base habe ich mir überlegt, das lasse ich so, das sieht eigentlich ganz nett aus. Da kommt vielleicht noch ein bisschen Grau oder sowas drüber, damit das nicht ganz so hell ist, das Base. Ja, und ich finde, das sieht dann aus, als wäre das, weiß ich nicht, als würde auf irgendeinem Trümmerstück stehen oder so. Ich würde sagen, dann gibt es jetzt noch mal ein bisschen Musik. So, jetzt habe ich alles, was rot. Jetzt habe ich alles, was rot werden soll, rot bemalt. Alles, was gelb werden soll, beziehungsweise Gold werden soll, gold bemalt. Und wie ihr seht, hinten die Lampe habe ich auch schon mal ein bisschen grau gemalt. So, dann bleiben uns ja eigentlich nur noch die Waffe und später dann die Details. Dann nehmen wir jetzt erstmal ein Schwarz und bemalen damit die Waffe. Und dann können wir hinterher mit Boltgun Silver ein bisschen drüber bürsten. So, jetzt wo wir soweit alles fertig haben, also die Waffe muss natürlich noch Boltgun gebürstet werden, vorsichtig, also gedrybrushed, weil die soll ja nicht schwarz sein oder grau sein, sondern die soll ja silber sein. Das habe ich hier schon mal gemacht. Seht ihr ein bisschen den Unterschied. Und jetzt als nächstes kümmern wir uns um alles, was gelb ist. Da kommt jetzt nämlich noch Gold hinzu. Und dann können wir uns an die Details machen. Sprich, die Kanten zum Beispiel an der Rüstung nachziehen mit einem helleren Rot. Oder halt auch mal ein bisschen Washes benutzen, damit ein bisschen die dunkleren Stellen noch ein bisschen, also die tieferen Stellen besser hervorkommen. Ja. So, und dabei gibt es wie immer Musik, ihr Lieben. Bis gleich.
So. Ja, ihr seht, das macht schon einen Unterschied mit dem Gelb und dem Gold. Und ich finde, es sieht einfach super aus. Vielleicht seht ihr es nachher besser, wenn ich noch ein paar Fotos reinsetze. Weiß ich aber noch nicht. Ich muss mal schauen, wie das funktioniert mit meiner lieben Kamera. So, ja, was fehlt jetzt noch? Jetzt fehlen natürlich überall noch diese kleinen Details. Also zum Beispiel an der roten Rüstung mit einem bisschen helleren Rot drüber zu gehen. Und bei dem Blau natürlich genauso und bei den Handschuhen auch. Also überall vorsichtig die Kanten zu machen. Ich zeige euch das jetzt mal, wie ich das hier an der Rüstung jetzt mache. Wichtig dabei ist natürlich, dass ihr einen sehr feinen Pinsel habt, dass ihr wirklich wenig Farbe habt, dass ihr vorsichtig die ganzen Kanten nachgehen könnt. No, darauf müsst ihr ein bisschen achten. Jetzt gibt's Musik. Bis gleich. So, ich hoffe, euch hat das Video wie immer gefallen. Wenn es so ist, bitte, bitte gerne ein Abo dalassen. Gerne auch in die Kommentare schreiben, was man vielleicht anders machen könnte, besser machen könnte, was so die Videoqualität, die Technik etc. angeht. Wie gesagt, da bin ich noch neu dabei. Und mein Dank geht natürlich auch wie immer an alle Abonnenten raus. Die seht ihr jetzt hier wieder eingeblendet. Ich wünsche euch jetzt noch einen schönen Tag und sage mal bis nächste Woche. Ich werde versuchen, dass immer mittwochs, aber spätestens zum Wochenende ein neues Video kommt. Bye, bye.